Glaube, wir machen das jetzt einfach. Ich weiß es nicht. Let's go. Nevada. Geil. Ja. Aha. Wieso hat's da Wasser? Mitten in der Wüste von Nevada. Lalali! Jesus, sind wir hier oben? Was ist hier oben? Tarnkappenbomber. Buse! Booty! Wo gehen wir hier rein? Das ist ein geheimer Eingang zum Area 51. Alien! Jo. Ja, aber was habe ich jetzt da gemacht? Ja, einfach mal ein bisschen schauen. Wie sie umlitzt. Man. 1A. Ein Köpfer. Die Deutschen würden sagen, ein Köpfer. Ja. Das ist jetzt da hingefahren. Jetzt hat es da kein Wasser mehr. Jetzt kommt da. Ah, es hat es umgeleitet. Eben, weil da hat es ja vorher kein Wasser gehabt. Jetzt war ich ein bisschen verwirrt. Jetzt noch wieder Shit zum Holen. Verdammt. God damn! Ja, weil da hat es vorher kein Wasser gehabt. Jetzt haben wir das umgeleitet. Jetzt ist das Rad da. Mit dem habe ich jetzt nicht gerechnet, dass da noch. Okay. Jetzt habe ich gedacht, ich muss wieder rundherum laufen. Zum Glück nicht. Jetzt haben wir jetzt wirklich angeschissen. Jetzt haben wir hier kein Wasser mehr. Na, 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 na. Granaten! Drei! Nein, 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 nein. Bro. Oh. Hey, Sonntag, gemütlich, geschmeidig. Hä, wie habe ich denn das letzte Mal geschafft? Verdammt! Ah, doch, da kann ich ja runter. Was? Macht er mir überhaupt etwas? Der hat mich bedrängt, Chat, oder? Der hat mich wollen angrapschen. Da ist aufgegangen, da habe ich aufgemacht. Okay, dann sind wir da richtig. Da gehen wir da rein, das ist prima. Restricted area. Photography of this area is prohibited. Use of deadly force authorized. Jetzt machen wir direkt ein Foto, weil wir sind Rebellen. Krasse Pose noch. So, Zwinker, ja. Direkt Instagram. Oder? Hey, oh. Willst du mit mir Billard spielen? Selbstverständlich nicht! Nicht, hä? Ein Alien! Was ist das da? Was sind das da für PCs? So ist meine, mit so einem stream ich. Das ist mein NASA-Computer. Ja, was mache ich jetzt? Schau mal, wie gross! Ah, wie gross ist der Tisch? Kugel. Da ist noch ein Hebel, oder? Also wenn ich jetzt sonst nichts mehr. Nein! Da haben sie ein neues Feature eingebaut, weißt du, so kriechen. Kann sie eben kriechen. Ja, das muss man das immer so machen. Er kommt so. Der Noob. Der Noob! Oh Mann! Aber so komme ich halt da hoch. Was jetzt da oben irgendwas ist. Brems! Jesus Christ. Ja, da oben ist die Karte. Oder was ist das? Schau, wie gross. Multipass. Das ist halt ein Multipass. Sergeant John S. Hicks, US Air Force. Ein Multipass. Multipass. Geronimo! Du So schlecht. Tussi. Was soll der irre Stunt denn? Du verrückte Tussi. Sieht aus wie eine von denen. Vielleicht ist sie eine Ökoterroristin oder so. Und die tragen Hotpants, hä? So schlecht. Zwei von drei. Eins Fundstück wieder nur. Look. Eins. Sie hat ein bisschen Kopf. Ui, Laser, Mann. Hochsicherheitstrakt. Wir gehen weiter und niemand hält mich auf. Jetzt müssen wir ausbrechen. Metal Gear Solid, Mann. Mach auf. Hallo. Ja, ist halt Laser hier. That's it. Da kommt er grad so rein und macht auf. Er macht mir eigentlich auf, oder? Oh, er ist aber schnell. Er kommt. Was ist hier passiert? Inmate! Das ist mein Buddy, Mann. Hast du nicht runtergefetzt, der andere, oder was? Hihi. Ah, jetzt habe ich aufgemacht. Jetzt habe ich die Boys rausgelassen. Fetzen runter, Mann! Hehehe. Ich hab die Boys dabei jetzt. Da ist er, Boys. Da ist er. Dort. Hehehe. Geil, Mann. Jetzt, wenn ich da drin bin. Das ist schon ein geiles Ding, nicht? Bitte hure geil. Nicht? Kanonen! Let's fucking go, man. Oh. Oh, Motherfucker! Wo bin ich jetzt verschrocken? Jesus. Das ist ein Elefantentöter, oder? Ich will jetzt kein Medi mehr benutzen. Hey, wie lange geht das Level? Nutte. Muss ich gleich noch ein Medi nehmen, Mann. Ist jetzt gut. Oh. Oh. Oh, schau, das Gückeli. Okay, bis dann. Das Regular Coke oder Dr. Pepper. Oh. Oh. Area 51, Chat. Jetzt müssen wir schon speichern und jetzt testen wir das, oder? Testen. Ja! Oh. Wirklich, jetzt machen wir schnell. Ich spiele das Game heute fertig. Das ist mal eine Ansage, oder? Eben da hat's einfach ganz. Hier sind meine Kanonen, Mann. Meine Kanonen sind wieder da. Aber die MP5 habe ich vorher noch nicht gehabt. MP5! Pump! Ich spiele das Game heute fertig. Bounce 2015. Ja, Mann. Hey! Weißt du, nicht mehr einfach nur Pistolen und so. Einfach reingehen, wegfräsen das Zeug. Schau, jetzt schon wieder Alarm drücken da, der Sohn. Schau, jetzt so ein 51 hinten drauf. Lalalala. Ratatatata. Guter Nick, viel Spaß beim Pussy essen. So wieder mal so eine feine. So eine feine, frisch duscherte, frisch rasierte Mäuse essen. Ja. Na, ist schon geil. Ist schon geil. Lalalala. Ja, abgeschossen. Da geht's da. Einfach mal CD rein. I'm the Rocket Man! Kann ich den so? Ich kann wollen, weißt du, Stealth. So. Oh, ich bin der Beste. Ich bin der Beste, oder? Oi. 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 Ein UFO-Chat. Oder? Was ist das? Schlecht. Schildkrötenpanzer, ein grosser. Schau mal das Ding an. Oh. Alien, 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 komm doch. Das ist ein Alien. Speichern könnte ich mal zur Abwechslung wieder mal. Danke fürs Erinnern, Chat. Ja, ist lieb, ist wichtig. Schön sind ihr da. Ja. Okay, das war knapp. Ha! Er hat eine CD, Chat. Die können wir brauchen dort beim Alien. Wo ist das Alien? Alien? Hä? Hä? Wo ist das? Ist das da zurück? Jetzt muss ich wieder da durch. Unangenehm. Das ist ultra mühsam da, der Scheißsprung jetzt. No way! Yeah. Was? Fuck, wo ist das? Fuck, ich habe mich verlaufen. Was heisst verlaufen? Ich weiß nicht, wo ich muss hin. Sag mal, wo war denn das? Sag mal, wo war denn dieses Alien? Wo ist denn das gsi? Dort hat es nämlich noch so einen Kasten gehabt, zum CD reindrücken. Irgendwo da ist es gsi. Da hinten ist es, oder? Da hinten ist es. Da hinten ist es. Da hinten ist es nicht. Hey, nein! Hey, Scheiße, ich bin völlig verwirrt. Ich weiß nicht, was ist. Ich weiß nicht, wo das ist. Ich weiß nicht, wo es ist. Da geht's zurück. Wo ist das gsi? Wo ist das dumme Alien? Jetzt laufe ich schon wieder dahinter. Hey, ohne Scheiß, kann nicht sein. Jetzt müssen wir dann gleich mal helfen. Ich finde es nicht mehr. Ich finde es nicht mehr. Das darf ja nicht wahr sein, Mann. Es ist doch da gewesen, wo ich das Alien gefunden habe. Wie kann das sein, dass ich das jetzt nicht mehr finde? Ich weiss nicht, wo durch. Da oben muss ich nicht. Da haben wir den Boy rausgelassen. Und dann sind wir dort runter. Wo ist das Alien? Ich finde das Alien nicht. Seit etwa einer halben Stunde. Oh, seit etwa einer halben Stunde. Wo ist dieses Alien? Komm doch. Da ist es hier. Da kann man noch rauf. Da können wir noch rauf. Da, was ist da? Da können wir noch durch. Wo ist jetzt das UFO? Wirklich wow, hey. Da hinten. Da! Da ist das Alien. Alien! Und da ist der Kasten. Und da tun wir jetzt die CD rein. Verdammte Scheiße. Ist ja auch offen. Ja. Der liegt nicht mehr drauf, weißt du, wie ich meine? Wie schlecht. Ja gut, ja, mein Gott, ey. Was? Was soll das da genau? Ui! Bist du noch... Lebst du noch? Kann ich dich befreien? Ja, was mache ich da jetzt? Jetzt ist da aber nicht einfach nichts, oder? Dann bin ich langsam hässig. Erst dann. Aber jetzt ist da nicht aufgegangen, zum dort die Fackeln zu holen und sonst nichts. Fackeln und irgendwie Muni oder was ich aufgelesen habe, oder? Ich meine, das stimmt jetzt nicht. Ist dort beim Alien... Also, hallo? Da ein Hebel. Das darf doch jetzt nicht wahr sein. Jetzt habe ich die CD da eingetan. Ja. Dann ist da aufgegangen, beim Alien. Und dort hin, wo ich jetzt war, bei den Orcas. Und es ist ja beiden Orten hat's nichts. Salana, Ejung, Ayeses. Oder da ist jetzt offen, ja. Da ist jetzt auch noch offen. Heb dich! An dem grusigen Zeug. Alien, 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 komm doch! Jo. Was machst du da in meinem Schiff? Jesus. Schauen wir das an, hey. Hat's auch noch mal so einen Sohn da drin? Gimme that. Oder muss ich da mein Ding noch nicht tun? Ah nein. Oh mein Gott. Kunststücke. 36 von 36, ja. Ich habe alles gefunden, aber Geheimnis nur zwei. Hey, geschafft. Keine Ahnung. Jetzt habe ich die Hälfte. Ja. Jetzt habe ich die ersten zwei gemacht, jetzt sind noch die zwei. Ich glaube, London ist am Schluss, oder? Jetzt muss ich wieder irgendwie voraus. Wir müssen raus, nicht voraus.